Herzlichste Glückwünsche zu Ihrem 67. Geburtstag, lieber Alfon Schubeck, wünscht Ihnen Ihr Fan aus Berlin Hans-Peter Bernhardt. Jeder, weil es gibt ja Leute, die irgendwann aufhören mit 65 und warten eigentlich, um das Böse zu sagen, auf den Tod. Weil die haben nichts mehr zu tun. Und wenn ich dann noch mehr Gas gehen kann. Ich mache für mich so Gewürzkapseln, da sind zwölf verschiedene Gewürze drin. Alle zwölf Gewürze sind für die Fließfähigkeit des Blutes. Wenn man einmal am Tag ein gewürztes Essen nimmt, dann lebt der Mensch um 14% länger. Es sind nur noch 23 Jahre bis zum 2. Mai 2039, wo Sie dann endlich halbtags ab 90 arbeiten können. Ich habe gesagt, im letzten Drittel meines Lebens, ich bin jetzt 67, mit 90, würde ich gern halbtags arbeiten. Für die restlichen 23 hauptberuflichen Jahre bis zum 90. wünsche ich Ihnen viel Spaß, viel Gesundheit. Viel Freude. Komm noch, Deutsche. Da siehst du, dass wir Deutsche gar nicht so schlecht sind, wenn wir uns aber hinstellen. Genau. So, es gibt andere auch, die Dreck am Stecken haben. Ach komm, seid still, da krieg ich zu viel, die Helene, die will, einen Korb wie mir. Geschäumter Dill, an Blaube vom Grill, das hat vielleicht still, aber satt mach es nicht. Wenn ich wo beitrete, dann habe ich auch eine gewisse Verpflichtung und nicht mich dann rauswandeln. Alphons hat nicht nur riesige Bizeps, eine riesige Brust und ein schönes Gesicht, aber er macht das beste Essen überhaupt. Und deswegen sage ich, der gute Gedanke heilt, der schlechte Entzünder. Happy Birthday, Happy Birthday, Happy Birthday to you, Happy Birthday. Wir haben erfahren, dass man heut vor ein paar Jahren den Zeitpunkt günstig fand und dich kurzerhand entbannt. Seitdem bist du auf der Welt, schön, dass es dir hier gefällt. Alles Gute zum Geburtstag. Wir wünschen dir, dass lauter nette Leute ganz besonders heute ganz in deiner Nähe sind und dass sie dir vielleicht sogar was schenken und dass sie an dich denken, denn du bist das Geburtstagskind. Wir wünschen dir im neuen Lebensjahr, dass das, was gut ist, bleibt so wie es war und dass alles, was dich nervt, sich zumindest nicht verschärft. Happy Birthday. Wir wünschen dir, dass du an jedem Morgen fröhlich ohne Sorgen deinen neuen Tag beginnst und dass du zwar höchstwahrscheinlich nie die Fernsehlotterie, aber manchen neuen Freund gewinnst. Wir wünschen dir im Sommer Sonnenschein, im Winter soll es ohne Ende schneiden, solange du je nachdem wie's ist, passend angezogen bist. Happy Birthday. Und dass viele Leute dich besuchen und dir leckeren Kuchen bringen, ja, das wär uns recht. Wir hoffen, du sagst, heute ist ein Tag, ganz genau wie ich ihn mag, Geburtstag haben ist nicht schlecht. Und dass du auch in Zukunft ganz ohne Beschwerden Freude hast, am gepflegten Älterwerden, also kurz gesagt, und darum sind wir hier. Wir wünschen dir, dass lauter nette Leute ganz besonders heute ganz in deiner Nähe sind und dass sie dir vielleicht sogar was schenken und dass sie an dich denken, denn du bist das Geburtstagskind. Wir wünschen dir im neuen Lebensjahr, dass das, was gut ist, bleibt so wie es war. Und dass alles, was dich nervt, sich zumindest nicht verschärft. Happy Birthday. Wir wünschen dir, dass du an jedem Morgen fröhlich ohne Sorgen deinen neuen Tag beginnst und dass du zwar höchstwahrscheinlich nie die Fernsehlotterie, aber manchen neuen Freund gewinnst. Wir wünschen dir im Sommer Sonnenschein, im Winter soll es ohne Ende schneiden, solang du je nachdem wie's ist, passend angezogen bist. Happy Birthday. Und dass viele Leute dich besuchen und dir leckeren Kuchen bringen, ja das wär uns recht.